Hermann Schönbächler ist ein Mann mit Prinzipien. Zu den Gewohnheiten des Holzfällers gehört es, dass er sich den Bart abschneidet, wenn's Sommer wird. Da nichts dran lassen. Ganz ab, jawohl. So. Schön, wenn es Schörfli, schau. Hier, schau. Da haben wir Schörfli, da ein schönes Vlies, schau. Jetzt lassen wir jetzt zuerst, fang mal noch eine Schnauze, hä? Nicht nur Boden. Er sieht ganz lange. Da, schau. Ist gut, ja. Siehst du? Ja. Hä? Das sieht gerade über 20 Jahre Gell? aus. Ja. Ganz anders. Daddy? Daddy? Ja. Warum hast du da jetzt abgeschnitten? Hast du... Weil es jetzt draussen warm ist. Ja. Was, das noch nicht? So einen schönen Bart abbauen. Da.